Ja, ich bin verliebt in die schöne Verkäuferin vom Dorotheum. Ich weiß jetzt den Namen nicht, aber ich habe auch ein Gedicht geschrieben an sie. Es wird dem mein Schmerz nicht wehtun, du mein Dasein. Auferstanden ist mein Ich durch deinen Bestand. Faszination mein Wille, ich nur Verleumdung. Dein Versagen nur Bote, mein eigen ist die Welt nicht wert. Ja, das war das Gedicht an sie, wo wir ihnen geschenkt bringen, aber sie war nicht da. Jetzt probiere ich halt Red Bull Cola, ob es hilft, aber ich glaube auch nicht.